87 Vergangenheit der Modalverben 1 Wir mussten die Blumen gießen. Wir mussten die Blumen aufräumen. Wir mussten das Geschirr spülen. Musstet ihr die Rechnung bezahlen? Musstet ihr die Rechnung bezahlen? Musstet ihr Eintritt bezahlen? Musstet ihr Eintritt bezahlen? Musstet ihr eine Strafe bezahlen? Musstet ihr eine Strafe bezahlen? Wer musste sich verabschieden? Wer musste sich verabschieden? Wer musste früh nach Hause gehen? Wer musste früh nach Hause gehen? Wer musste den Zug nehmen? Wir mussten nicht lange bleiben. Wir wollten nicht lange bleiben. We did not want to drink anything. Wir wollten nichts trinken. Wir wollten nichts trinken. We did not want to disturb you. Wir wollten nicht stören. Wir wollten nicht stören. I just wanted to make a call. Ich wollte eben telefonieren. Ich wollte eben telefonieren. I wanted to call a taxi. Ich wollte ein Taxi bestellen. Ich wollte ein Taxi bestellen. Actually, I wanted to drive home. Ich wollte nämlich nach Haus fahren. Ich wollte nämlich nach Haus fahren. I thought you wanted to call your wife. Ich dachte, du wolltest deine Frau anrufen. Ich dachte, du wolltest deine Frau anrufen. I thought you wanted to call information. Ich dachte, du wolltest die Auskunft anrufen. Ich dachte, du wolltest die Auskunft anrufen. I thought you wanted to order a pizza. Ich dachte, du wolltest eine Pizza bestellen. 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 Ich dachte, du wolltest eine Pizza bestellen.